So, wir machen eine kleine Zeitreise und gehen zurück in die 80er Jahre. Den Song kennen Sie bestimmt. Schottin Maggie Reilly mit dem großen Mike Oldfield-Klassiker Moonlight Shadow. Und Maggie Reilly hat sich nun mit ihm zusammengetan, mit Taco, selbst berühmt aus den 80ern. Und zusammen haben sie einen Weihnachtssong produziert und den hören Sie jetzt. Heaven Sent, also vom Himmel geschickt. So heißt der erste Song von Maggie Reilly und Taco. Mit einem Augenzwinkern will das Duo ab sofort aufs Weihnachtsfest einstimmen. Wir sind zwar alte Hasen im Geschäft und wir bringen natürlich eine ganz andere Art von Humor. Also wir können nicht mehr punkten mit alles, was Jugendliche jetzt machen, sondern wir zeigen einfach, dass wir entsetzlich viel Humor haben. Hoffentlich ist es das Richtige für Weihnachten, wenn sich alles um Familie und Wohlbehagen dreht. Arm in Arm spazieren Maggie Reilly und Taco singend durch Hamburg und genießen die Sonne. Man könnte denken, die beiden wären ganz alte Kumpels und hätten bereits unzählige Male zusammengearbeitet. Tatsächlich ist ihre Freundschaft aber noch ganz frisch. Wir haben uns erst kürzlich kennengelernt in München bei einer Krebsgala. Und ja, es hat sofort geklickt zwischen uns zwei. Seitdem sind wir gut befreundet. Taco hat mich auch auf meiner Tour besucht. In diesem Moment haben wir uns dazu entschieden, einen Song zusammen zu machen. Die beiden Stars der 80er haben einiges gemeinsam, feiern vor rund 40 Jahren große Erfolge. Während Taco mit Puttin' on the Ritz einen Hit landet, wird Maggie Reilly mit dem Song Moonlight Shadow weltberühmt. Das zugehörige Video hat allein auf YouTube über 100 Millionen Aufrufe. Das ist unglaublich. Ich folge solchen Entwicklungen eigentlich nicht. Mir war das gar nicht so klar mit den Aufrufzahlen. Es ist wirklich Wahnsinn. Nun also besucht Maggie Reilly Deutschland und damit auch ihren neuen Freund Taco, der schon seit 1974 in Hamburg lebt. Hier haben die beiden auch ihr erstes gemeinsames Musikvideo produziert. Maggie Reilly und Taco gehen so langsam aber sicher auf die 70 zu. An die Rente denken beide aber noch lange nicht, sondern planen lieber künftige Projekte zusammen. Nächstes Jahr im Mai toure ich wieder durch Deutschland. Hoffentlich kommt Taco mit und wir singen was zusammen, wenn er Zeit hat. And he's got the free time. You know, we'll do a song together. For you I make time. Für sie mache ich Zeit. Vielleicht zusammen auf Tour. Und über weitere gemeinsame Musik denken Maggie Reilly und Taco auch nach.